Sollte der interne Speicher Ihres Browsers irgendwann voll sein, lassen sich gegebenenfalls keine Daten mehr abspeichern oder Dateien hin und her ziehen oder ähnliches. Dafür lohnt es sich ab und an, den Browserspeicher einmal zu löschen, um wieder Platz zu schaffen. Das ist je nach Browser unterschiedlich, wie das funktioniert, wenn auch relativ ähnlich. Ich zeige es hier jetzt mal am Beispiel des Firefox-Browsers. Dazu gehen Sie rechts oben einmal auf das Menü, also auf das kleine Burgerzeichen mit den drei Strichen hier und dort unten auf die vorletzte Option Webentwickler. Hier finden Sie den dritten Punkt Webkonsole und es öffnet sich hier unten dieser Konsolenbereich. Das sieht jetzt komplizierter aus, als es ist. Da interessiert Sie nur der letzte Punkt, nämlich Webspeicher. Wenn Sie sich den einmal anschauen, dann finden Sie hier den Punkt Local Storage. Sie können dieses Menü einmal aufklappen und finden da dann auch die passende Domain, nämlich in dem Falle jetzt hier die Central Station CRM Domain und können hier einmal draufklicken. Jetzt sind hier keine Daten drin, aber Sie sehen, wenn ich hier jetzt einfach Daten anklicke, dann werden dort Daten erscheinen, also einzelne Domains und einzelne Schritte, die mein Browser vorgenommen hat und sich merkt sozusagen, um nicht immer wieder alle Daten neu komplett laden zu müssen, ist das eigentlich eine sehr gute Technik, sehr praktische Technik, weil es einfach dann die Ladezeiten des Browsers verkürzt. Und wenn ich jetzt hier einfach eine Testnotiz schreibe, beispielsweise mal etwas in diese Notiz reinschreibe und diese Speicher, dann sehen Sie, kommen hier entweder Daten hinzu oder in Teilen werden die auch wieder entfernt. Wenn Sie feststellen, dass das eben alles hier voll ist, dann können Sie hier einfach mit der rechten Maustaste einmal draufklicken und dann auf Alles löschen klicken. Und dann wird dieser komplette Local Storage entfernt. Damit sollte auf jeden Fall wieder Platz sein und Ihr Browser sich wie gewohnt bedienen lassen. Vielen Dank und viel Spaß weiterhin.